Moin zusammen, ik bün wieder dor un hüüt speel ik wieder LS17 op de Porta Westfalica. Ja, so, dor sünd wi wieder. De letzten 2 Stünnen heff ik dormit tobracht, wat to maken. Grubbern, grubbern. Ach ja, un gegrubbert heff ik. Oh, Gott sei Dank, twee Bahnen noch, denn heff ik. Denn köönt wi hier Weizen seien. Wat ik natürlich noch maken warr, ik warr mi noch so'n Överladewagen för Saatgoot kopen. Dor bün ik mi immer noch nich schlüssig. Oder ik koop mi wieder dat Dingelhopperchen. Aver dissen Saatgootwagen finn ik egentlich praktischer. Aver ik mutt mal kieken, wo hooch de Verbruuk hier is. Ik nehm mal an, dat dat so is as op Südhemmern. Un denn warrt sik so'n Överladewagen eher lohnen, glööv ik. Aver dor mööt wi mal kieken. Ups. Dat Enn is nah, Gott sei Dank. Ja, ik heff mi nu vörnahmen, hier ganz ohne Stress to spelen. Ok ohne Helper. Nur Abfahrer naher bi'n Dreschen. Un dat duert ja allens en beten länger, ne? Aver nu weer mi op Südhemmern naher, dor harr ik ja twee Helper an't Arbeiden un dat weer doch stressig, wenn man dor hinterher mutt. Un ik maak dat eerstmal so mit de poor Feldern, de ik dor heff. Wenn man twüschendörch mal Tiet hett, kann man ja eens dorto kopen. Aver dor mutt man mal kieken. Wenn dat to stressig warrt, denn geiht doch ja de Speelspaß flöten. Irgendwo naher. Denn heff ik hier mal graad dat Radio hier dörchzappt un heff dor Sim-Life Radio funnen. De hebbt feine Musik, so gemischt. Ne'e un ole. Un de schient ja woll extra nur dissen Online-Sender schient ja nur to geven, tatsächlich för Simulatorspelers, dormit de Musik hören köönt. Dormit de ünnerhollen warrt, wenn de mit den Euro-Truck ünnerwegens sünd oder Flugsimulator oder Landwirtschaftssimulator. De finn ik schon nich slecht. Ik höör ja sünst immer NDR 2, aver de sünd ok nich verkehrt. So. Is dat hier schon? Ja, dat is schon de letzte Bahn. Denn mutt ik hier nu eenmal rauf un rünner. Pass op, wo, ik seh de Kant nich, ey. Jo, mei, dat passt schon. Glööv ik wenigstens, ne? Jo. Sehr schön. So, einmal machen wir noch einmal zurück und dann passt das. So. Jo. So, bei dem Feld hab ich jetzt den ganzen Tag, fast einen halben Tag zugebracht. Ich glaub, seit 8 Uhr oder wie lange bin ich hier dabei? Ah, jetzt grubb ich hier aber Scheiße. So. Oh. So. Ja. Ja, ich bin ein schlechter Mensch, denke ich gerade. Nein, das tue ich jetzt nicht. Euch das erzählen, meine ich. Oh, ja. Man wird müde. Den ganzen Tag auf dem Trecker sitzt. So. Kann ich noch ein bisschen? Dass wir zumindest hier mal die Ecken wegkriegen. So. Noch einmal quer. Dann war's das. Hoff ja, dat eenmal reicht, ne? Aver dat süht so ut. Ja, ja. So. Fertig. Jetzt will ik mal de Waschhalle utproberen. Genau, de hebbt wi noch gor nich getest. Obwohl, testen bruukt man de nich. Also, de de gebaut hett, de weet schon, dat de funktioneert. Oh, de hett sik von innen, hett de sik etwas verännert. Na kumm, geh to. Ja, dor gifft nix. Ik geh wedder an 'n Trecker. Bün ik ja gespannt, of de gliek ok trocknet. Ja, maakt dat. Bloots, dat de hier op 'n Hoff steiht, dat gefallt mi egentlich nich. Aver wi hebbt se. Wat man hett, bruukt man nich mehr köpen, ne? Wenn de kööpbar is, kost de immer noch 150.000 Euro. Ja, de Materialverarbeitung is ok exzellent. Ik glööv, dat gifft 5 von 5 Marsböllchen. So, wi sünd fertig. Juhu. So, dat weer dat Grubbern. Wo is de Seimaschien? Heff ik överhaupt 'ne Seimaschien? Ja, ich habe zweimal Väderstad und einmal Grimme. Wo hett he de denn woll geparkt? Hier stehen nur Hänger drin. Da sind se. Ik glööv, du büst de Richtige. Mann, hab ich schon wieder eilig heute. Ja, doch, is auf einmal. Ja, schon gut. Trotzdem renn ich so. Naja. Der steht auf Gerste. Gerste is auch gut. Ja, ob nu Weizen oder Gerste, das is ja scheißegal, ne? Is der voll? Voll gemacht hat er dann auch. Das ist aber. Wat seggt mien Saatgutdingste? 7000 haben wir schon. Dat süht ja schon nach wat ut. Ja. Katze. Ik bruuk noch en Namen för de Katze. Quer durch de Karpaten hier. Ja, passt. Dat köönt wi so laten, ne? Horrido. Abfahrt drin. Mal gucken. Is der eigentlich wat breiter? Ik will noch mal even jetzt. Nein. Stopp. Ach. Nein. Doch. Ik maak den mal wat breiter. 6,60 Meter hett he ok. Also. Un Blinker ut hebben. Dat is noch 'ne Doppelbelegung. So. Oh! Er war nicht eingerastet. Oh. 97 %. Ik vermute mal, dat ik dor en halves Feld mit fertig krieg. Nee, noch nich mal. Eine Bahn 5 %, 6 %. Wo bün ik denn jetzt? Also, ik bün dor, wo ik hen wull, genau. 6 %. Bisschen mehr wie 6 %. Reden wi 7 %. Drei Füllungen. Dat süht ja wieder merkwürdig ut. Na ja, ik maak mal wieder so. Ja, un wenn ihr wissen wüllt, wat ik as nächstes maak, denn empfehl ik euch, den nächsten Teil anzuschauen. Den werd ik in 2 Stunden opzeichnen, vermutlich. Oder später. Mutt ik mal gucken. Ja, un wenn ihr euch wieder fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder Harm so nich, denn schaut doch bitte de nächste Folge an, wenn ik wieder LS17 op de Porta Westfalica speel. So, bis dahin. Winke.